Der Sand der Arena Geweiht von Blut legendärer Krieger Jedes Korn unter meinen Füßen Erzählt eine Geschichte von Triumph und Niederlage Das Gebrüll der Meute erweckt das Biest in mir Mögen die Götter mir gnädig sein Denn heute strecke ich die Hand nach der Unsterblichkeit aus Heute werde ich ein Champion Stelle dich den Gladiatorenkämpfen in 4Glory Dem Deckbauspiel für zwei Personen und der Erweiterung Champions Für ein bis vier tapfere Seelen Als Lannister trainierst du Gladiatoren Sicherst dir die Unterstützung einflussreicher Gönner Und lässt deine Kämpfer in epischen Schlachten in den römischen Arenen Gegen die deines Gegenübers antreten Bringe den Sand der Arena auf deinen Spieltisch Mit 4Glory und der Erweiterung Champions Ab sofort in der Spieleschmiede 3Glory und der Erweiterung 7Glory und der Erweiterung Vielen Dank.